Hi Leute, ich bin's, euer Klabit. Ja, ich wollte mal eben mein neues Mikro testen von Rode. Ich will jetzt nicht groß Werbung machen, ist ja jetzt auch egal. Ja, schreibt halt in die Kommentare, wie ihr Mikro findet, wie halt der Ton ist und so weiter und so fort. Und jetzt noch eine kleine Info. Da ich jetzt mein Mikro habe, werde ich, glaube ich, in 1, 2 Wochen, vielleicht auch 3 Wochen, je nachdem, schneiden muss, ein Video hochladen. Und ja, eigentlich wollte ich es diese Woche machen. Den Grund warum, sage ich jetzt gleich. Weil ich will halt wissen, was ich für. Klar, ich will Rap machen, muss mir aber noch ein besseres Mikro kaufen. Vielleicht versuche ich es auch damit. Weiß ich nicht. Ja, und das Rap-Video muss ich auch noch ändern, weil ich irgendwie die Stimme da zu leise ist. Also man hört mich nicht. Und ja, zugegeben, ich finde meine Qualität jetzt auch von den Rap-Videos, die Tonqualität, auch nicht gut. Aber ich werde schneiden und dann kommt es auch spätestens Freitag, Samstag. Ich versuche es Freitag, Samstag hochzuladen. Und ja, das war's eigentlich. Also seid gespannt, habt Geduld und ich sag dir, ich will mir Zeit nehmen für meine Videos. Natürlich nicht zeitaufwendig, aber dafür guter Content. Nicht wie, okay, Pranks sind jetzt nicht so schlimm, aber nicht so wie, keine Ahnung, Challenges oder so. Wollte ich am Anfang auch machen, aber ich guck mal Comedy oder irgendwas sowas. Ja, das war's jetzt eigentlich. Abonniert, kommentiert, lasst ein Like da oder ein Dislike, je nachdem wie euch das Video gefällt. Ist ja auch nur eine Info. Und